Okay, dann fangen wir mal an. Also hier habe ich mein Tierprofil. Hier ein Flacheisen. Das kommt dann hier drauf. Aber natürlich nicht so, sondern mit Rollen, wo das dann hier lang läuft. Jetzt habe ich erstmal 3. Mal gucken, ob 3 reichen. Wenn nicht, mache ich noch 4 hin. Ungefähr so. Und dann hier läuft das Tierprofil durch. So. Ja. Das machen wir jetzt erstmal. Jetzt 2 Löcher bohren und hier noch ein Loch. Hier vielleicht ein bisschen Langloch. Und dann probieren wir das mal. Wir schneiden ich erstmal ein Stück ab. Und los geht's. Zum Zusammenbau. Also ein Kugellager, eine Schraube mit einer Scheibe von oben und dann von unten auch nochmal eine Scheibe, dass ich das noch frei drehen kann. So, einmal. So, alles dreht sich. Kommt der große Moment. Na, also hier so, das sieht gut aus. Hier ist dann ein Hauch zu knapp. Jetzt werde ich das dritte jetzt mal aufbohren. Vielleicht reicht das schon, ansonsten muss ich ein kleines Langloch machen. Hier wird es jetzt zu eng. Okay, also bohre ich das fix mal auf hier. So, wollen wir mal schauen. Na? Das hier drauf. Jetzt habe ich hier schon gut, ganz minimal Einstellmöglichkeit. Jetzt gucken wir mal. Aussieht. So. Ja. Das reicht nicht ganz. Das ist ein bisschen geradeaus. Ganz minimal. Müssen wir ein wenig auffallen. So, das reicht jetzt hoffentlich. So, jetzt haben wir einen Hauch mehr. Das sieht doch schon mal gut aus. Jetzt machst du es noch fest, stellst es wegen ein und dann. Also erstmal die hier. So, und jetzt das möglichst straff. Das ist jetzt zu straff.
Das geht zwar hier, aber dann ein Stück später nicht. Auch nicht. Ja. Hier. Das Lager hier extrem hier. Warum? Ich glaube, das müssen wir austauschen. Sieht nicht so toll aus. So. Okay, geht mal Kettensäge weiter. Jetzt habe ich hier schon mal ein Distanzbolzen drauf gemacht, statt hier die normale Mutter. Distanzbolzen, um ein bisschen Abstand zu kriegen und die Kettensäge dann auch festzukriegen. Aber dasselbe Schlüsselgröße außen. So, und das jetzt schon mal fest und jetzt kann ich hier mit 2 Schrauben die ganze Kettensäge festschrauben. Und zwar an meine Halterung, an die Führung hier. Ich habe gedacht, dass ich das hier mache. Da hinten ist es schwerer, ist mehr Last, wenn er doch nach vorne geht. Dann mache ich das so. Dann nehme ich es mal raus, das Ding Zeug ab und bohre nochmal die 2 Löcher. Brauche ich einen Durchgangslöcher und mache die Säge schon mal fest. Bohren wir das mal. Da habe ich jetzt die 2 Bolzen, Distanzbolzen und oben erstmal noch eine Sechskantmutter, Sechskantschraube und innen auch. Dadurch, dass es stört, muss ich hier noch ein paar Scheiben unterlegen. Nicht die feine englische, aber es geht erstmal zum Testen. Wie gesagt, das wackelt jetzt hier wie verrückt. Es geht auf jeden Fall, kriegt man keinen sauberen Schnitt hin. Ich werde es aber trotzdem erstmal probieren, damit kurz was zu sägen, einfach mal so. Wie sich es verhält. Ich glaube, der Schnitt nicht gerade. Dann probieren wir es erstmal. Ja, so sieht es mein Setup aus. Also meine Schiene, Kettensäge. Ich säge dann hier schief rein und ein Stück raus. So, müssen wir mal sehen. Den Stamm erstmal unten mit Anschlag. Hier, dass er aufsitzt. Ich muss das dann Abhalt schneiden. Oben liegt er auf. So, das heißt, ich muss jetzt hier einen Schnitt reinzumachen. So. Und ja, schauen wir, ob das funktioniert. Ja, das sieht doch ganz gut aus. Also für die losen Lager ganz okay. So, hier das wird noch extrem. Das ist okay. Okay, jetzt gucken wir uns mal so ein Lager an, warum das so wackelt. Mhm. Okay. Gucken wir mal genau rein. Das ist wirklich nur eine Reihe Kugelau genau in der Mitte. Und hier nochmal so ein Käfig drauf. Jetzt mal raus.
Kugeln lose. Das kriegen wir gleich, genau. So, da haben wir es. So, das ist hier quasi der Innenring. Quasi hier in der Mitte die Kugeln laufen. Und dann ist klar, dass das hier Spiel hat nach links und rechts. So, das machen wir jetzt raus. Jetzt hatte ich ja schon mal geguckt, was da passen könnte. Das war ein ganz blödes Maß hier alles. Deswegen habe ich mich jetzt für ein Sonderlager entschieden, was ein ganz unrundes Maß hat, kein glattes Maß. Aber das passt hier genau. Nur einen kleinen Absatz. Das passt hier genau drauf. Ein normales Lager würde jetzt hier Spiel haben, weil das ja zu klein ist. Aber das passt genau. So, das probiere ich jetzt mal aus. Ist jetzt allerdings hier nur ein 6er Durchgang. Also muss ich jetzt mit Muttern hinten dran alle Löcher, sonst passt das nicht. Okay, die Schraube nicht durch. So, probieren wir mal.
Also hier hat die Vorrichtung perfekt funktioniert. Der Schnitt war in einer Linie, kein Ausreißer, absolut top. Nur im Aufbau muss ich noch arbeiten. Das war hier arg kompliziert, da brauche ich noch eine gescheite Höhenverstellung. Ich denke, wir sehen uns im zweiten Teil wieder, weil hier muss ich auf jeden Fall noch was machen. Der Aufbau, da muss ich auf jeden Fall verbessern. Also, bis bald.